ja liebe ist eigentlich das schönste was es gibt auf dieser welt auch das ist ein schilder der begriff liebe wird viel unsinn viel missbrauch getrieben mit liebe das ist ein thema zu dem ich stundenlang was sagen könnte ich darf über liebe erzählen liebe ist was ganz spannendes für mich weil liebe sich nicht nur zu einer person äußert sondern auch zu etwas was man gerne macht gerne tut über die liebe sprechen ja ja die liebe ich bin sehr gut verheiratet seit drei jahren ich bin jetzt 51 jahre alt hatte natürlich vorher schon sehr viele beziehungen любовь это растяжение понятия очень широкое понятие любовь пройдет лишь атомы останутся so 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 so